Hallo und herzlich willkommen bei eurem Schweizer auf dem Kanal Official Schweizer Let's Play. Ich darf euch herzlich zurück begrüßen bei Kingdom Hearts 3. Wir haben erfahren, dass Maleficent eine schwarze Blackbox sucht, wir im Olympus sind, wo der Hades versucht, den ganzen Kosmos zu übernehmen, und wir unsere Macht verloren haben, die wir versuchen zurückerlangen. Ja, wir haben im letzten gerade noch die Mogry-Läden und den Speicherpunkt erfahren, aber wir laufen doch gerade mal direkt weiter. So, Sora, is there a reason you guys are visiting? I'm guessing it's not just for the cheese and olives. Oh, yeah. It sounds like somebody forgot. I just took my time remembering. Herc, I came here so I could ask you something. Ask me? Yeah. Do you remember the last time we were together? You were feeling down and out. How'd you get your strength back? When you jumped in and saved Meg? Huh. That's tough. All I know is that she was in trouble. Suddenly, I wanted to save her with all my heart, but it's not like I could tell you how. Oh, man. What's wrong? All my strength is gone from me, too. That's why I need you. Because I was hoping you might have a solution or something. I'm sorry, Sora. Let's talk later. Right. Once we've dealt with these guys. Alles klar. Wir dürfen gegen Herzlose, die vom Himmel gekommen sind, wie Meteoriten kämpfen. Wenn du in der Luft L in der Richtung geneigt hältst und Viereckli betätigst und per Luftgrätsche auf Wände und Säulen zugrutschst, kannst du besondere Arten von Fortbewegung aktivieren, den freien Fluss genannt. Drücke Viereck, um die Supergleiter auszuführen. Die Weise kannst du schnell grosse Distanzen zurücklegen. Du kannst freien Fluss außerdem X drücken, um mächtige Flussangriffe auszuführen. Alles klar, ich würde sagen, wir probieren gerade mal aus, was uns da vorgelesen worden ist. Das wäre eigentlich einfach das da. Und dann können wir da besser grössere Kombos verrichten. Aber das Gute ist noch, wir können Wasser gegen Feuer einsetzen. Ah, fuck. So. Das Wichtigste ist jetzt, denen schnell. Oh, wir haben gerade das Level up gehabt. Spar-Magier-Kombo, alles klar. Ich würde jetzt eh mal schnell unser Schlüsselschwert wechseln. Welches haben wir jetzt gerade da? Jetzt haben wir Abendgrauen, alles klar. Weil Abendgrauen hat auf die spätere Zeit bessere Wirkungen. Leck, bin ich gerade Scheibe dran. Scheibe, muss ich sagen. So. Und versuchen wir denn jetzt? Nochmal ein Wasser rein an. Alle haben ihr Level up gehabt, sogar unser Herkules. Hercules! You're okay. Meg! Boy, that didn't look so fun. No, not with the Heartless involved. We're just lucky our friend showed up. Well, what do you know? Sora, Donald, Goofy. Guess I owe you a big thank you. Meg, you need to stay someplace safe. We'll search the city and make sure everyone manages to get clear of the fire. Be careful, Wonder Boy. I will. So, you guys in? Of course we're in! Break a leg, then. Heroes. Phil, you should go with Meg. You gotta keep her safe. Help! Is anyone there? Hey, I hear a voice. From which way? Over that way. Help me! Oh no! There's a little girl caught in the fire! Let's go! Wait! Running's too slow! Then what's the other choice? Oh. Get on that! Hope so. Like this? That's good. Now hold on tight! Whoa! Whoa! Hurt! Maybe we should. I don't think this is a good idea! Oh! Oh, no, not again! Thank you for saving me. Yeah, no prob. We better check and see if anyone else needs us. Well, if it isn't Sora and the King's pawns. Huh? Maleficent! Pete! Are you the reason the Heartless are here? Certainly not. Say, Maleficent, I don't know about his sidekicks, but Kid Keyblader here looks way putier than the last time we saw him. I say we finish him off while we still can. Waste no time with the boy. He's inconsequential. We have a far more pressing matter to attend to. Oh, we got to find that black box. Be silent, you fool! As for you three, we shall meet again when I have time for such trifles. Yeah, and you's better get your act together before then. Later, twerps. Wait! Ugh. It's fine. I can take it. Gorsh, it sure don't sound like it. Did Pete saying mean things bother ya? It's fine. I can take it. You're gonna get stronger. We know you. You can take it. Don't say that! Oh, I just said what he said. He can take it. So, nach einem mini kleinen Szenario, wo jetzt auch der Sora erfahren hat, dass Maleficent sich in dieser Welt befindet, um eine schwarze Box zu finden. Und dann eine kleine Actionfigur versteht. Ui, was machst du jetzt? Hallo? Haben wir die nicht da? Okay. Eine kleine Actionfigur vom Herkules, absolut geil. So, da. Versuchen wir direkt mal aufmachen. Ich denke, es wird Karte sein. Grosse Kisten sind hauptsächlich immer Karten. Also jetzt haben wir schon mal Karten fürs Gebiet. Ich würde sagen, wir speichern sogar noch ganz, ganz kurz ab. Das wäre gerade die, genau. Voilà. Dass ihr das auch mal mitbekommen habt, wie das funktioniert mit dem Speichern. Laufen wir mal die Stege drauf. Versuchen um mehr so Metroids, Herzlose, uns den Weg zu blockieren. Oh. Nein, mein Arsch brennt, mein Arsch brennt. Fuck. Hey, ich kann gerade momentan wirklich nichts machen. Das ist gerade wirklich das Schlimmste fast. So, ich würde sagen, ein bisschen anders in die Sache reingehen, sonst sterben wir da bloß schon den ersten grösseren herzlosen Mob, wo wir dürfen kämpfen. Das müsste jetzt auch nicht wirklich sein. Aber ich muss mich eben daran gewöhnen, es ist Profi, da muss man halt ein bisschen anders noch entgegenwirken, diesen Münsterlis. Aber weisst, ich bin jetzt momentan in Stube sitzen und versuche diesen Lölis so einen auf den Sock zu geben. Aber die haben mehr. Hoppa! Max LP gestiegen! Wupp, wupp. Ouch! Now what are we gonna do? Oh. Oh, yeah. Fellas, I just got a crazy idea. The shield! Teamangriffe! Während des Abenteuers ruft Sora Freunde manchmal zum Teamangriff auf. Wenn du grünes Teamkommando über die Kommandoliste erscheint und drück einfach Drückli. Also wie bei jedem Mal einfach ein kleines Drückli drücken. Und dann können wir da mit unserem Schild da direkt runterfurzen. Haben wir da noch irgendwo eine Gisteli? Oh, da oben haben wir noch eine Gisteli. Nein, Schatz! Nochmal eine Potion. Kann man immer gut gebrauchen. Wir versuchen in dem Fall direkt einmal abwärts zu gehen. Da unten sehe ich gerade nochmal ein paar Herzlose, wenn wir gerade mal drauf die los... Oh, die versuchen ein paar Menschen anzugreifen. Das geht ja gar nicht. Ui. Gut, das ist jetzt einfach ein Fail gewesen. Ich habe jetzt gehofft, das kommt besser. Aber das muss jetzt wenigstens nicht nochmal so Feuerdinge, sondern ein paar von den leichteren Herzlosen. So, hoppaba. Hopp, versuchen wir gerade da nochmal das Gewirbel an unserem Pfüsteli. Mickey besitzt natürlich, Donald besitzt schon Frostmagie, was schon ziemlich hilfreich ist. So. Oh nein, jetzt kommen wir noch mehr. Hoppa. So. Kamera, wo bist du, Bruno? So. Was ist denn mit euch los? Kann man die auch hier ansprechen? Alles klar? In der Stadt sind immer noch welche eingeschlossen. Das heisst, wir können mehrere Menschen suchen und retten, wenn wir wollen. Ich glaube, es könnte so eine Art Nebenquest sein. Heute haben wir es aber wirklich mit Kisteli. Hei, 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 hei. Ich sage dir, ich habe diese Kisteli gesehen von Stube Seize. Und dann hat's Boom gemacht. Schon wieder FP+, alles klar, das haben wir ja schon beim letzten Mal bekommen. So. Versuchen wir mal alle Kisten noch wegzuräumen und da können wir direkt wieder unser Trio-Rodel. Also Rodel, nicht Jodel. Es ist schwieriger, als es wirklich aussieht. Verdammt. Versuchen wir da nochmal schnell wieder gehen, bevor es sich komplett den Arsch verbrennt. Ja, komm. So. Jetzt versuchen wir es aber nochmal richtig in dem Fall. Kommen wir da noch? Oh je. Können wir da irgendwie... Wahrscheinlich weniger, hä? Ja, wir müssen da aus dem Feuer rauskommen, sonst bringt es euch doch nichts. Ja, verbrennen nochmal den Arsch, ich hab's doch gesagt. Hei, hei, hei. So, oh. Da kommen wir... Okay. Jetzt habe ich gerade meinen Füßen also nicht da wieder überall reinklatschen. Aber das sieht aus, als könnten wir da mal ein bisschen durchforschen und anschauen, was da... Ob es da eine Gisteli hat. Und da haben wir ja schon eins. Ein Schildgürtel. Okay, wenn wir gerade mal schauen. Item, Sora. Nein, Ausrüstung. Aber das ist jetzt Ausrüstung. Dann haben wir da Rüstung und ein Schildgürtel mit einer Abwehr. Das tun wir uns doch gerade mal aneignen. Was ist... okay. Ah, da sind wir jetzt einmal rundherum gekommen, um uns das Trueli besorgen. Und dann versuchen wir es dann gerade nochmal. Oh Mann. Ja, da bleiben wir in dem Fall wieder. Ah, fuck. Ah, fuck. Es ist wirklich 10-mal schwieriger, als es aussieht, gerade. Ich bin fast unfassbar. Versuch Nummer 3, wenn wir es beim ersten und zweiten Mal nicht schaffen. Jetzt sind wir sonst. Alles klar. Bam, voll in die Fresse, Junge. Wow. Wir befinden uns wirklich mitten in der Vernichtung vom Olymp inne. Da haben wir noch ein paar Herzlose, die versuchen, einen Typ, er hat lange Haare, ich kann es gerade nicht beschreiben, aber ich glaube, es ist ein Typ, zu retten. So, dann versuchen wir da. Da haben wir gerade noch mal so eine Actionfigur vom Meister Herkules. So. Kisteli machen wir auch gerade kaputt. Und was hast du zu sagen? Ja, bitteschön. Eine High Potion. Sehr gut. Besitzt ja momentan auch nur normale. Dann sind wir immer froh um eine Potion mehr. So. Das ist mega schön gemacht eigentlich, für das, dass man da mitten überall hindurch fliegt ein Turm um, alles steht in Flammen, aber da in dem kleinen Pärkli. Wow. Einfach nur schöne Brünneli. Einfach einwandfrei. Sind wir da bei dem, wie heisst der Ziegenbock vom Herkules im Trainierplatz? Wahrscheinlich weniger. Das sieht eher mitten in der Stadt aus, innen aus. So. Someone help! Where did all these monsters come from? Hercules! Where are you? Oh no! Help is on the way! We'll put these hotheads out! Hang on up there! Huh? Who are you three? Where is Hercules? I well, he was too. Wie ist sie dort raufgekommen? Das verwundert mich jetzt gerade momentan, ehrlich gesagt, ein bisschen mehr. Aber ja, wir versuchen, die arme, hilflose Frau von ihrem Pfosten zu retten, die sogar ich Mühe hat, raufzulaufen oder zu wandern. Jetzt muss ich eben mich daran gewöhnen, nochmal, dass ich meine andere Skillierungen halt aus dem Spiel, das ich durchgespielt habe, nicht mehr habe. Ich merke es richtig, dass ich ab und zu noch Knöpfe drücke, die gar noch nicht wirklich existieren. Und dann nehmen wir unseren Goofy Bomber und boom! Vernichtet direkt alle damit. Max LP direkt nochmal gestiegen beim Sora. Thank you. You're so kind. Keep training and one day you'll be great heroes just like Hercules. Keep training? Is it that obvious? Just for you. Hey! Well, I think we all have a ways to go, but we'll get there together. Yeah, we will. Go. Was da oben? Jetzt probiere ich auch mal da raufzulaufen. Ich glaube, ich kann da gar nicht rauflaufen. Wir kommen jetzt wirklich. Wie ist die da rauf und in dieser Zeit so schnell wieder da unten gewesen? Also die besitzt eindeutig mehr Superkräfte als wir alle drei zusammen. Kaboom! Ja. Okay. Nein, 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 nein. Wir sind da etwas völlig am Verpassen, was wir sollten eigentlich unbedingt mitnehmen. Kräutersettling. Setzling, Settling, Setzling. Seitling. Rund Rosmarin. Rosmarin. So, wo sind wir jetzt da gelandet? Auch in einer eingeschlagenen Höhle, wo wir versuchen sollten, in dem Fall an der Wand entlang gegen vorne zu rennen. Oh nein, an der Wand wird ich nicht fighten. Ich gehe in dem Fall direkt mal, versuche ich da einen Absprung machen. Können die bis da rauf oder bleiben die in dem Fall dort unten hängen? Gut, dann mache ich in dem Fall euch zuerst mal kaputt. Wenn ihr da so wollt, direkt mit dem Kampf aufnehmen, wo sind denn alle anderen? So, dann hätten wir die doch gerade einmal alle zusammen vernichtet und unser nächstes Geisteli, das sich da hinten versteckt, dürfen wir doch gerade mitnehmen. Da kann man, glaub's, nicht aufrennen, oder? Nein, das sieht nur so aus. Da hinten ist, glaub's, der Goofy immer noch sich mit all diesen Herzlosen am beschäftigen. Wir versuchen sonst einmal irgendwie die wegzulocken, plus minus. Ah, komm, versuchen wir in dem Fall nochmal überzulaufen. Der arme Goofy, der ist am Verbrennen und kommt auf den Sack über. Da müssen wir ihm doch irgendwie zur Hilfe kommen. Aber ich kann nichts machen, weil der Goofy doch völlig mit denen im Oh, das haben wir schön. Das haben wir aber jetzt wirklich noch schön cleared. Aber die anderen da. Der Goofy ist da halt wirklich mit drinnen irgendwie mit denen am Kämpfen. Ich fast gar nicht. Versuchen wir einfach mal reinzuhüpfen. Ohne uns wirklich den Arsch zu brechen. Ah, schon zu spät, schon zu spät. Ah, fuck, komm. Ja, du bist Nummer 2. Der wird einfach. Oh, fuck, fuck, fuck. Einfach rauf. Kein Bock, dass da uns der Arsch komplett abbrennt. Nachdem wir jetzt die Herzlosen schön können rauspicken. Wer hängt jetzt da unten noch? Niemand mehr. Okay. Also in dem Fall haben wir jetzt alle. Ich sehe da kein einziger mehr. Okay. Ich höre einfach nur den Goofy die ganze Zeit im Hintergrund rumschreien. So, der nächste Herzlose. Wo versucht, ein kleines Kind und eine Frau zu attackieren. Das tun wir doch ganz schnell in den Griff und unter Kontrolle bekommen. Damit auch sie wieder in Ruhe können einkaufen und ihre Herdöpfel und was auch immer zu büsteln. Auf dem Marktplatz. So, wir sind schon Stufe 4 und haben MP-Hass bekommen. Das müssen wir uns nachher ziemlich gerade mal anschauen. Das ist für uns ein Menü. So. Oh, die kleinen Drecks. Die Feuerteile geben mir momentan so richtig gegen den Strich, hey, weil die mir jedes Mal so mein Viertel verbrennen. Jetzt habe ich doch gleichzeitig Wasser eingesetzt, wie wollte. Ah, das. Du bist doch so. Setzen wir unsere Raketentanz ein, jetzt ist in dem Fall sowieso gerade vorbei. Oh nein, du lebst noch, he? Last Hit! Und wir kommen zu euch. You're my hero. Juhu! Wir sind auch schon zum dritten Mal ein Held in dieser Welt. Warum nicht? So. Wir suchen direkt einmal einfach weiter, versuchen direkt alles ein bisschen abfarmen, was wir da uns abfarmen können. Und schauen doch gerade mal noch schnell bei den Fertigkeiten rein. Wir haben hier jetzt MP-Hass, Charmeur und Sparmagie-Kombi bekommen. Also die Zauberkombi, von, wenn ich mehrmals hintereinander Magie einsetze, kostet sie auch weniger und darum tun wir das jetzt mal zuerst mal rein. Wie ich sehe, die anderen zwei würde ich jetzt auch gerne auswählen, aber die können wir leider noch nicht, durch das, dass wir zu wenig FP haben. Aber mir fällt ja gerade ein, dass wir doch da FP Plus halt FP haben. Das sind so kleine Zeltchen, die uns dauerhaft Angriff LP, MP erhöhen, was noch ziemlich praktisch kann sein, wie zum Beispiel gerade in einem Fall wie jetzt, wo ich dann ohne Probleme noch Charmeur zum Beispiel kann aufstapeln kann. Charmeur hilft uns, dass unsere Gegenstände in der Nähe gerade direkt zu uns kommen, damit wir sie nicht separat einzeln aufsammeln müssen. So, wir müssen jetzt gerade mal schauen, wo wenn wir uns da weiter durchkämpfen. Wir könnten da, oder wir könnten. Ah nein, wir gehen direkt da vorne. Da werden noch ein paar Mannöckeli von Herzlosen bedroht. Und dann müssen wir doch auch noch den Tag versüßen. So. Schöne Skulptur da, ja. So. Also in dieser Folge zieht sich wirklich mehr alles jetzt gerade aufs Killen, Metzeln, was auch immer. Jetzt müssen wir mal schauen, was die kleinen Mädchen da von uns wollen. Dass auch sie wollen wieder auf den Marktplatz gehen. Vielen Dank, vielen Dank. Wir haben Äther erhalten, um unser MP wieder komplett auffüllen. Und zum grünen Abschluss brauchen wir doch noch. Nein, das können wir gar nicht so ohne Gegner. Alles klar. Haben wir schon wieder etwas Neues erfahren. Leider keine Kisteli, nirgendwo eine Kisteli für uns. Darum würde ich sagen, wir versuchen doch direkt uns einfach mal da nochmal mit unserem Schild durch die. Also da rechts, da gehen wir da durch. Es sieht gerade für mich am leichtesten aus. Es ist mega schwierig zum Lenken. Kisteli! So, bam, bam, bam. Wir haben Nelken, Rosmarin, wir haben alles Mögliche momentan. Nelken, schwarze Trüffel. Wer Trüffel nicht gerne hat, hat jemand Trüffel nicht gerne? Das würde mich jetzt auch gerade noch wundern. Schreibt es doch einfach mal in die Kommentare. Alles klar, und kleiner Zwischenhalt. Können wir denn da noch. Ah, was? Okay. Ja, das stimmt, genau, das können wir ja jetzt noch nicht einsetzen. Das sind unsere. Ja, kommt alles mit der Zeit, aber ein kleiner Mickey Mouse hinten in der Mauer rein brennt, ist doch auch gerade eine lustige Ansicht gewesen. Ein Kisteli haben wir da nirgendwo geheißen. Also es tut mir leid, dass ich dann da wirklich immer mit der Kamera ein bisschen hin und her wedeln, aber ich bin froh, wenn ich da meine Kiste darf ganz kurz Versuchen zu finden. Also allgemein Kisten zu finden. Weil wir auch viele Rezepte brauchen fürs Ultima. Also ich persönlich. Oh nein, was sind jetzt da? Das sind bogenschützende Herzlose, okay. Schnellstmöglich ausschalten, weil sie uns sonst nur gegen den Strich gehen können. Schöner Jump, schöner Jump. So, wunderschöner Abschlussangriff, den wir gerade gemacht haben. Wir versuchen uns jetzt hier gerade mal weiter führen zu bahnen. Ui, ui, brennende Bo. Uff. Brennender Busch. Oh! Herc! Sora! Huh? More Heartless! You take them. We need to save these people. Herc, can you hold the building? No problem. Donald, Goofy, we gotta do this quick! Hochmagie. Wenn du Gegner mit Magie Schaden zufügst, füllt sich und nach die Leistung Kommando im Menü. Oh fuck, ey, meine Stimme heute. So, ah, jetzt haben wir endlich das freigeschaltet, was wir am meisten. So, jetzt können wir da mal mehrmals Magie wenden, Wasser, damit es da. Jetzt sehen wir da auf der Seite, können wir jetzt wechseln. Jetzt haben wir da Vaskra als Hochmagie, die ziemlich guten Schaden macht. Goofy Bomber setzen wir gerade im Nachhinein an. Und kaboom. Ganz easy, easy. Und wir verwandeln uns das erste Mal in unsere zweite Form. Also das hat es uns jetzt eigentlich gerade erklärt. Unser Schlüsselschwert hat immer wieder spezielle Fähigkeiten, mit denen wir unsere Form verändern können. Oder die Form vom Schlüsselschwert, also von unserem Schweizer Taschenmesser. So. Am besten müssen wir jetzt eigentlich, glaub ich, einfach versuchen, die durchgehend Herzlose zu töten. Was für uns... Wow! Unser hübscher Raketentanz darf natürlich nicht fehlen. Okay, also das war der Abschlussangriff gewesen, gerade von unseren Formveränderungen. Jetzt sehen wir, jetzt müssen wir da wieder 3 Balken eigentlich sammeln, damit das nächste wieder freigeschaltet ist. Zweite Form und kaboom. So. Dann haben wir einen Betäubungsschlag. Aber das Problem ist, wenn wir den einsetzen, ist unsere Form natürlich direkt beendet. So, das ist jetzt gegangen. Jetzt machen wir auch richtig Gummi mit Wasser, schnell. So. So. Bam, noch 1 Minute haben wir, die zu unterstützen und zu retten. Haben wir... Verlierst den Grip, okay, alles klar. Ich weiss aber gar nicht, ob es jetzt am Maximum... Ah, okay. Ich habe gemeint, wir müssen schaffen, 2 Minuten durchhalten. Aber wie es aussieht, hat das alles viel leichter funktioniert. Wuhu! Get the people out! Okay. Are you guys all right? You need to get to safety. Hurry! Go, quickly! Hercules! Huh? Oh, you scared us. It's nothing. That's what these are for. Huh? Oh, wow. Very nice. Full marks. Go away! No organization! You're Xigbar. Aw, all this altruism is giving me the warm and fuzzies. So then, does having a heart of light come with an extremely good insurance policy? Just say what you mean. Oh, but I did, though. No good will ever come from putting other people first. I was able to save Meg's life because I was ready to risk my own. Because you've got friends in high places, you mean? Tricks like that don't fly for your average Joe. What do you know? You weren't even there. If you were, you'd admire Herc's courage. I don't admire one guy leaping into danger if it means someone else might have to jump in to save him. You're all just lining up to lose out. Dooming others to take the fall with you. Oh, and you can spare me the usual party line. Yes, hearts are powerful when they're connected. But if you put too much of that power in one place, some of those hearts might end up breaking. Still, Sora, that doesn't mean you should change. Accept the power you're given. Find the hearts joined to yours. Why would I ever take advice from you? As if. You don't have any choice but to follow this sweet little trail of breadcrumbs. And at the end, you'll finally realize what destiny has in store for you. In fact, your reward might be right around the corner. You're so close! Hearts breaking? Whose hearts? Sora, don't let him bother you. He's just trying to get under your skin because he thinks he can. But we'll prove him wrong. We'll show him that our sacrifices haven't been for nothing. You're right. Mm-hmm. Besides, we're already proof enough. We're a team! When we're together, we can do anything! Yeah. What reward? Wir müssen einfach weiter den Gang entlang laufen, aber auch bei dem Mal denke ich, dass es ein perfekter Cut könnte sein. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten und wir sehen uns in der nächsten Folge, wenn es wieder heisst, mit dem Schweizer bisschen Kingdom Hearts. Naja, was soll's. Also, in dem Fall. Ciao zusammen.